Stell dir für einen Moment vor, du läufst einen Strand entlang. Es ist dein absoluter Lieblingsstrand. Du bist barfuß, die Luft ist angenehm warm, du hörst das Rauschen der Wellen und spürst den weichen Sand unter deinen Füßen. Du machst einen Schritt nach dem anderen und plötzlich siehst du ein Lagerfeuer. Um dieses Lagerfeuer sitzen Menschen und du wirst ganz neugierig, weil du weißt, irgendetwas wartet hier auf dich, irgendetwas Wichtiges. Du kommst immer näher und du hörst, wie die Menschen sich unterhalten und du nimmst Gesprächsfetzen auf und plötzlich fällt ein Wort oder ein Satz in dich hinein und es ist zu einem Thema, das dich berührt. Du weißt vielleicht gar nicht warum oder vielleicht ist es auch ein Thema, das dich schon lange beschäftigt. Auf jeden Fall spürst du ganz sicher, dass du dich dazusetzen willst. Und plötzlich schaut eine Frau dich an und sie sagt, komm, setz dich zu uns und lass dich inspirieren. Ja, dieser Mensch, der eben am Strand entlang lief, das bist du. Und die Frau, die dich einlädt, bin ich. Und ich bin so dankbar, dass du da bist. Ich wünsche dir hier an unserem Lagerfeuer ganz viele wertvolle Inspirationen für dein reiches, erfülltes, lebendiges Leben. Und wenn du möchtest, dann schreib mir auch gerne dein Feedback zu den einzelnen Gesprächen. Sag mir, was dich berührt hat, was du mitgenommen hast. Ich freue mich sehr auf dich. Und wenn du nach einem Gespräch das Gefühl hast, da möchte ich gerne weitergehen, ich komme hier mit diesem Thema für mich alleine nicht weiter, ich möchte mir das für mich in mir noch genauer ansehen, dann bin ich als deine holistische, körperbasierte Coach so gerne für dich da. Mit Breathwork, mit den Pferden, mit Körperarbeit, mit ganz tiefgehenden, transformierenden, anhaltenden Veränderungen für dich, für deine Seele und für dein kostbares Leben. Das alles wünsche ich dir. Herzlich willkommen, deine Katrin.